kleines Märchen. Sie waren so sehr ineinander verliebt, wie es das nur noch in Büchern gibt. Sie hatte kein Geld und er hatte keins, da machten sie Hochzeit und lachten sich eins. Er war ohne Amt, so blieben sie arm und speisten zweimal in der Woche warm. Er nannte sie trotzdem mein Schmetterling, sie schenkte ihm Kinder, so oft es nur ging. Sie wohnten möbliert und waren nie krank, die Kinder schliefen im Kleiderschrank, zu Weihnachten malten sie kurzerhand Geschenke mit Buntstiften an die Wand und aßen Brot, als wär's Konfekt und spielten, wie Gänsebraten schmeckt, dergleichen stärkt wohl die Fantasie. Drum wurde der Mann blitzblatz ein Genie, schrieb schöne Romane, verdiente viel Geld und wurde der reichste Mann auf der Welt. Erst waren sie stolz, dann tat's ihnen leid, denn der Reichtum schadet der Heiterkeit. Sie schenkten das Geld einem Waisenkind. Und wenn sie nicht gestorben sind...